Ich brenne und tanze auf die Wolken. Ich lasse das Feuer ganz dicht ran. Ich spüre die Blut, wenn deine Hände nicht berühren. Hallo, ich heiße Anni Perka und ich freue mich sehr, dass ich dieses Jahr am 13. August beim Semtenberger Hafenfest dabei bin. Ich war ja schon beim allerersten Hafenfest dabei, das war vor drei Jahren. Und vor allem dieses Jahr freue ich mich sehr, dass ich meine eigenen Songs dabei haben werde aus meinem aktuellen Album, Lass uns Träumen. Und ich würde mich freuen, wenn wir uns dort sehen, wenn ihr vorbeikommt und wie gesagt am 13. August beim Semtenberger Hafenfest. Ich würde dich wiedersehen und nie mehr verlieren. Ich würde mich freuen, wenn ihr vorbeikommt und wie gesagt am 13. August beim Semtenberger Hafenfest.